So ganz herzlich begrüße ich Sie vom Dreifaltigkeitsberg. Am Fuß des Dreifaltigkeitsberges erstreckt sich ein riesiges Feld mit Sonnenblumen. Eine wahre Pracht. Das dichterische Wort Blumen sind das Lächeln Gottes in seiner Schöpfung. Das trifft in besonderer Weise auf die Sonnenblumen zu. Sie sind für mich schon immer ein ausdrucksvolles Symbol. Als unscheinbare Pflanzen wachsen sie heran, strecken sich aus nach der Sonne. In dieser Jahreszeit entfaltet sich dann die ganze Schönheit der Blüten. Wie kleine Sonnen. Sie spiegeln also gleichsam die Sonne wieder. Eine Deutung, ein Gleichnis für mich, für ein geglücktes Leben. Die Strahlen der unendlichen Liebe Gottes in sich aufnehmen, ihre Kraft zur Wirkung kommen lassen. Und dann kann diese Liebe als Geschenk ausstrahlen auf die Mitmenschen. Noch ein Aspekt. Zu ihrer Schönheit bringen die Sonnenblumen eine große Zahl von kleinen Sonnenblumenkernen hervor. Verwertbar als Öl, verwendbar als Zutat zum Brot. Schließlich dienen sie auch als beliebte Nahrung für die Vögel. Da wieder das Symbol, wo ein Herz offen ist für das Licht der göttlichen Liebe. Da gedeihen auch Früchte der menschlichen Liebe. Wohlwollen, Güte, Herzlichkeit im Umgang miteinander. Ein Tipp noch im Blick auf die Sonnenblumen. Wende dein Gesicht der Sonne zu, dann fallen die Schatten hinter dich. Seien sie ganz liebevoll gesegnet.